Nina, hast du kurz Zeit? Ich brauche wirklich deine Hilfe. Ja, klar. Was ist los? Du klingst gleichzeitig glücklich und gestresst. Genauso fühle ich mich auch. Ich habe gestern meine Fahrprüfung bestanden. Wirklich? Laura, das ist ja super. Glückwunsch. Danke, ich freue mich total. Ehrlich, ich konnte es kaum glauben, als der Prüfer gesagt hat, Sie haben bestanden. Und jetzt willst du sofort ein Auto kaufen, oder? Ja, also nicht sofort, aber ziemlich bald. Ohne Auto bringt mir der Führerschein gerade nur halb so viel. Ja, verstehe ich. Vor allem, weil du außerhalb wohnst und nicht so gut mit Bus und Bahn zur Arbeit kommst. Genau. Morgens geht's noch, aber abends ist es oft kompliziert. Und ich habe keine Lust mehr, ständig alles nach Fahrplänen zu planen. Verständlich. Hast du schon geschaut, was es gibt? Ja, seit gestern Abend gefühlt ununterbrochen. Ich war auf 3 Portalen und bin jetzt schon völlig verwirrt. Welche Portale? Kleinanzeigen, mobile.de und Autoscout. Und überall sehe ich 1000 Anzeigen, aber ich weiß gar nicht, worauf ich achten soll. Ja, bei Autos kenne ich mich leider nicht richtig aus. Ich auch nicht, das ist ja mein Problem. Ich sehe nur Bilder und denke, oh, der sieht gut aus. Aber ob das Auto wirklich gut ist, weiß ich nicht. Was suchst du denn genau? Etwas Kleines, nicht zu alt, nicht zu teuer und bitte nichts, das nach 2 Wochen auseinanderfällt. Das klingt nach sehr bescheidenen Wünschen. Ja, oder? Und trotzdem habe ich das Gefühl, dass das nicht so leicht wird. Was ist dein Budget? Höchstens 6.000, lieber weniger. Hm, da findet man bestimmt etwas, aber wahrscheinlich nichts Perfektes. Perfekt erwarte ich auch gar nicht. Ich will nur etwas, das zuverlässig ist und mich zur Arbeit bringt. Zeig mal, was du schon gespeichert hast. Hier. Der erste ist ein Ford Fiesta, Baujahr 2014, knapp 130.000 Kilometer. Hm, sieht auf den Fotos ganz okay aus. Was steht in der Beschreibung? Gepflegtes Fahrzeug, fährt einwandfrei, kleinere Gebrauchsspuren, kein Reparaturstau. Das klingt immer gut. Ja, eben. Die Texte klingen fast alle gut. Top-Zustand, läuft super, zuverlässig, ideal für Anfänger. Aber ich weiß ja nicht, ob das wirklich stimmt. Hast du schon mit jemandem geschrieben? Mit 2 Leuten. Einer hat gar nicht mehr geantwortet und der andere schreibt so komisch kurz. Inwiefern? Ich habe gefragt, ob das Auto noch verfügbar ist, wann der letzte Service war und ob es bekannte Mängel gibt. Er hat nur geschrieben, ja, Auto ist gut, können morgen kommen. Hm, das ist wirklich nicht besonders hilfreich. Nein. Und ich habe Angst, dass ich irgendwo hingehe und jemand sofort merkt, dass ich null Ahnung habe. Ja, das kann ich verstehen, gerade wenn man allein hingeht. Genau das. Ich habe keinen Vater, keinen Bruder, keinen Freund, niemanden, der sich auskennt und mitkommen könnte. Ja, Und dann sitze ich da, nicke höflich und kaufe am Ende vielleicht irgendein Mist. so weit würde ich jetzt noch nicht denken. Aber ganz unrealistisch ist das nicht. Nein, leider nicht. Ich frage mich die ganze Zeit, wie andere Leute das machen. Woher wissen sie, ob ein Auto wirklich okay ist? Wahrscheinlich nehmen viele jemanden mit oder sie kaufen beim Händler. Ja, aber beim Händler ist alles teurer. Stimmt. Und ehrlich gesagt will ich jetzt auch nicht noch Monate warten. Ich habe den Führerschein gerade frisch, ich bin motiviert, ich will fahren. Ja, verstehe ich total. Ich habe sogar schon überlegt, einfach einen Termin bei irgendeinem Verkäufer zu machen und mir 2, 3 Autos anzuschauen. Das ist vielleicht gar nicht so schlecht. Dann bekommst du wenigstens ein Gefühl dafür. Ja, aber ich muss wenigstens vorher wissen, welche Fragen ich stellen soll. Okay, dann überlegen wir zusammen. Gut, Also unfallfrei, ja, letzte Hauptuntersuchung, stimmt. Serviceheft vorhanden, Ja,
Wie viele Vorbesitzer? Genau. Gibt es bekannte Mängel? Ja, Und vielleicht auch, warum wird das Auto verkauft? stimmt. Das klingt gut. Und du solltest fragen, ob du eine Probefahrt machen darfst. Ja, natürlich. Und bitte kauf nichts, wenn dir der Verkäufer komisch vorkommt. Ja, aber was heißt komisch? Wenn er dich unter Druck setzt oder wenn er auf klare Fragen ausweicht oder wenn er sagt, heute sofort entscheiden, sonst ist das Auto weg. Ja, das wäre schon ein Warnzeichen. Genau. Weißt du, was das Ironische ist? Was denn? Vor der Fahrprüfung hatte ich Angst vor dem Fahren, jetzt habe ich bestanden und plötzlich habe ich Angst vor dem Autokauf. Willkommen im Erwachsenenleben. Immer wenn man ein Problem löst, kommt direkt das nächste. Sehr beruhigend. Aber realistisch. Hm. Was? Eigentlich wollte ich heute nur mit dir kurz feiern, dass ich bestanden habe. Und jetzt sitze ich hier und starre auf Anzeigen mit Motorgrößen und Kilometerständen. Das können wir doch kombinieren. Erst schauen wir noch 10 Minuten und danach trinken wir was Schönes. Das klingt fair. Zeig nochmal die zweite Anzeige. Hier, ein Opel Corsa, Baujahr 2012, 98.000 Kilometer. Privat verkauft, sehr zuverlässig, kleine Kratzer, ideal als Erstwagen. Der klingt eigentlich nicht schlecht. Ja, der gefällt mir auch, vor allem weil er näher ist. Nur 20 Minuten von hier. Hast du da schon geschrieben? Ja, der Mann hat sogar normal geantwortet. Ah, das ist schon mal ein gutes Zeichen. Er meinte, ich könnte morgen Nachmittag kommen. Und? Ich überlege noch. Laura, wenn du ewig überlegst, fährst du in 2 Monaten immer noch Bus. Ja, ich weiß. Dann geh hin, schau dir das Auto an, mach eine Probefahrt und entscheide erst danach. Du musst es ja nicht sofort kaufen. Stimmt. Und wenn du willst, komme ich mit. Wirklich? Ja, ich kenne mich zwar auch nicht mit Autos aus, aber zu zweit ist es wenigstens angenehmer. Das wäre wirklich gut. Dann schreib ihm, dass du morgen kommst. Ja, Und bitte nicht jetzt schon denken, dass alles schief geht. Vielleicht ist das Auto ja wirklich gut. vielleicht. Und wenn nicht, schaust du weiter. Ja, Aber jetzt erstmal herzlichen Glückwunsch zum Führerschein. danke. Das ist wirklich toll. Ja, ich freue mich auch. Ich möchte nur, dass dieser nächste Schritt nicht gleich ein Fehler wird. Dann machen wir ihn einfach langsam und mit offenen Augen. Mehr kannst du im Moment sowieso nicht tun. Stimmt. Okay, ich schreibe ihm jetzt. Sehr gut. Und morgen schauen wir uns dein vielleicht erstes Auto an. Guten Tag. Sie sind wegen des Corsa hier, oder? Ja, genau. Ich hatte Ihnen geschrieben, ich bin Laura. Ja, richtig. Schön, dass Sie da sind. Da steht er. Danke. Auf den ersten Blick sieht er wirklich gut aus. Ja, ist ein solides Auto. Ich bin ihn die letzten Jahre selbst gefahren. Okay. Möchten Sie einmal außen herumschauen? Ja, gern. Hier vorne ist ein kleiner Kratzer. Den hatte ich ja schon in der Anzeige erwähnt. Und hinten an der Stoßstange auch eine kleine Stelle, aber nichts Dramatisches. Ja, das ist für mich nicht schlimm. Ich suche kein perfektes Auto. Ja, genau. Für das Alter ist der Wagen wirklich in Ordnung. Haben Sie das Serviceheft noch? Ja, einen Moment. Hier. Nicht alles ist lückenlos gestempelt, aber die wichtigsten Sachen wurden gemacht. Hm. Was ist? Ich schaue nur gerade, ich kenne mich ehrlich gesagt nicht besonders gut aus. Kein Problem. Das ist ganz normal, vor allem beim ersten Auto. Ja, genau. Die letzte Hauptuntersuchung war vor ein paar Monaten. Also da haben Sie erstmal Ruhe. Gut. Und gibt es irgendwelche bekannten Probleme? Nein, nichts Größeres. Er fährt gut, springt an, bremst normal. Ein älteres Auto eben, aber zuverlässig. Okay. Wollen Sie eine Probefahrt machen? Ja, gern. Gut, dann fahren wir einmal eine kleine Runde. Also beim Fahren fühlt er sich eigentlich gut an.
Ja, sehen Sie? Ich sage ja, das Auto läuft ordentlich. Hm. Nur beim Anfahren war eben kurz so ein komisches Geräusch. Ach, das ist nichts. Der Wagen stand ein paar Tage. Meinen Sie? Ja, wirklich. Wenn man wieder regelmäßig fährt, hört man das meistens nicht mehr. Okay, Und, wie ist Ihr Eindruck? eigentlich ganz gut. Wenn Sie möchten, können wir über den Preis sprechen. Ja, in der Anzeige stand 5.700 Euro. Genau. Würden Sie noch etwas runtergehen? Ein bisschen vielleicht, aber viel nicht. Die Preise sind im Moment hoch und das Auto ist wirklich in einem ordentlichen Zustand. Ja, das verstehe ich. Ich könnte auf 5.500 gehen, aber dann nur, wenn wir das heute auch direkt festmachen. Natürlich nur, wenn Sie sich sicher sind. Aber ehrlich gesagt hatte ich schon mehrere Anfragen. Okay, Ich will keinen Druck machen, aber ich glaube nicht, dass der Wagen lange hier steht. ja, Wenn Sie möchten, machen wir gleich den Kaufvertrag. ich glaube, ja, ich nehme ihn. Sehr gut. Dann holen wir kurz die Papiere. Nina, ich glaube, ich habe einen Fehler gemacht. Was ist passiert? Du klingst völlig fertig. Das Auto. Was ist mit dem Auto? Ich habe es vor 5 Tagen gekauft und seit gestern macht es nur Probleme. Was denn genau? Erst hat beim Fahren eine Warnlampe geleuchtet. Dann hat es komisch gezogen und heute Morgen sprang es erst nach dem 2. Versuch an. Oh nein. Ja. Ich bin direkt in eine Werkstatt gefahren, weil ich Panik bekommen habe. Und? Der Mann dort meinte, das sei nicht normal und wahrscheinlich schon länger ein Problem. Was genau ist kaputt? Nicht 100%ig klar, aber er sagte etwas von Motorproblemen und dass noch mehr geprüft werden muss. Oh Gott. Ja, genau, ich könnte heulen. Hast du den Verkäufer schon angerufen? Ja, und er tut so, als hätte er von nichts gewusst. Was hat er gesagt? Bei mir lief das Auto immer problemlos und Privatkauf ist eben Privatkauf. So ungefähr. Super. Ich habe ihm gesagt, dass die Werkstatt meint, der Fehler sei wahrscheinlich nicht neu, aber er hat sofort abgeblockt. Ich wusste es, ich wusste, dass ich als Frau allein so etwas nicht gut einschätzen kann. Laura, bitte mach dich jetzt nicht selbst fertig. Aber ich bin so wütend auf mich. Ich habe mich so gefreut, endlich ein Auto zu haben. Und jetzt habe ich wahrscheinlich Schrott gekauft. Noch wissen wir nicht alles. Es fühlt sich aber so an. Was hat die Werkstatt gesagt, wie teuer es werden könnte? Sie wollten noch nichts Genaues sagen. Nur, dass es leider nicht nach einer Kleinigkeit aussieht. Das klingt wirklich nicht gut. Nein. Und der Verkäufer will natürlich jetzt nichts mehr davon hören. Hast du einen schriftlichen Vertrag? Ja, natürlich. Steht da irgendetwas Besonderes drin? Nur das Übliche. Privatverkauf, keine Garantie, so etwas. Was soll ich jetzt machen? Ehrlich gesagt weiß ich es nicht genau. Ich kenne mich mit Autos nicht aus und mit solchen Kaufproblemen auch nicht richtig. Ja, ich leider auch nicht. Aber ich kenne jemanden, der sich besser auskennt. Wirklich? Ja, ein Freund von meinem Bruder. Er heißt Ben. Er arbeitet nicht als Anwalt oder so, aber er kennt sich mit Autos ziemlich gut aus und hat schon öfter Leuten bei sowas geholfen. Meinst du, ich könnte mit ihm reden? Ja, bestimmt. Ich schreibe ihm gleich. Bitte. Ich brauche gerade wirklich jemanden, der mir sagt, was sinnvoll ist. Mache ich. Und bis dahin sammle bitte alles. Kaufvertrag, Anzeige, Nachrichten mit dem Verkäufer, Rechnung von der Werkstatt. Ja, Und versuch dem Verkäufer nichts Großes mehr nur am Telefon zu sagen. Lieber schriftlich. gut. Atme erstmal. Wir schauen jetzt Schritt für Schritt. Ja, ich hoffe nur, dass es noch irgendeine Chance gibt. Erst mit Ben sprechen, dann wissen wir mehr. Danke. Wirklich. Klar, dafür sind Freundinnen da. Hallo Laura, hier ist Ben. Nina hat mir gestern geschrieben. Ja, hallo. Danke, dass du dich meldest. Klar.
Nina meinte schon, du hast Ärger mit einem Auto. Ja, leider ziemlich viel Ärger. Erzähl mal von Anfang an. Ich habe vor ein paar Tagen mein erstes Auto gekauft. Ein gebrauchter Opel Corsa von Privat. Bei der Probefahrt war eigentlich alles okay. Nur einmal gab es ein komisches Geräusch beim Anfahren, aber der Verkäufer meinte, das sei nichts. Hm. Nach ein paar Tagen ging dann die Warnlampe an. Das Auto zog komisch und gestern sprang es morgens schlecht an. Ich bin dann in eine Werkstatt gefahren. Gut. Was hat die Werkstatt gesagt? Sie meinten, es sei wahrscheinlich kein neuer Fehler, eher etwas, das schon länger bestanden hat. Ganz sicher sagen konnten sie es aber noch nicht. Hast du etwas Schriftliches von der Werkstatt? Noch nicht richtig, nur eine erste Einschätzung und den Termin für die genauere Prüfung morgen. Okay, das ist schon mal wichtig. Der Verkäufer sagt natürlich, bei ihm sei alles in Ordnung gewesen. Ja, das sagen Verkäufer fast immer. Er hat am Telefon sofort abgeblockt und gemeint, bei einem Privatverkauf gäbe es keine Rückgabe. So einfach ist das nicht immer. Wirklich? Nein. Also ja, bei einem Privatverkauf gibt es normalerweise keine Garantie wie beim Händler. Aber wenn ein erheblicher Mangel schon vor dem Kauf da war und der Verkäufer ihn kannte oder etwas falsch dargestellt hat, dann ist die Sache nicht automatisch erledigt. Ah, Wichtig ist jetzt, was du beweisen kannst. genau das ist mein Problem. Ich kann ja nicht beweisen, was der Mann wusste. Direkt vielleicht nicht. Aber es geht auch darum, wie alt der Schaden ist, was in der Anzeige stand und ob der Zustand vielleicht viel besser beschrieben wurde, als er wirklich war. In der Anzeige stand zuverlässig, fährt einwandfrei und keine bekannten Probleme. Gut, heb die Anzeige auf jeden Fall auf. Habe ich schon als Screenshot gespeichert. Sehr gut. Nina meinte auch, ich soll alles sammeln. Genau. Alles, was du hast. Kaufvertrag, Anzeige, Nachrichten, Werkstattbericht. Ja, Und wichtig, mach ab jetzt möglichst alles schriftlich. Keine langen Telefonate mehr, bei denen man später nichts beweisen kann. das klingt logisch. Du solltest dem Verkäufer schriftlich mitteilen, dass Mängel aufgetreten sind, dass du das Auto prüfen lässt und dass du dir weitere Schritte vorbehältst. Das klingt sehr offiziell. Ja, aber genau das ist jetzt besser. Meinst du, ich sollte ihm schon direkt schreiben, dass ich mein Geld zurück will? Noch nicht zu emotional. Erstmal sachlich. Wenn die Werkstatt morgen etwas Konkreteres sagt, weißt du mehr? Was? Ehrlich gesagt bin ich einfach froh, dass mir endlich jemand nicht nur sagt, so, oh nein, wie blöd, sondern auch konkret erklärt, was ich tun soll. Ja, Panik hilft in solchen Situationen leider nicht viel. Das habe ich gemerkt, Hast du das Auto eigentlich bar bezahlt oder überwiesen? per Überweisung. Gut, auch das ist hilfreich, Warum? weil der Kauf dann sauberer nachweisbar ist. Ah, okay. Wie hat der Verkäufer auf dich gewirkt, als du dort warst? Eigentlich ruhig und freundlich. Vielleicht ein bisschen zu ruhig. Im Nachhinein denke ich, dass er sehr schnell wollte, dass ich mich entscheide. Das ist nicht ungewöhnlich, aber auch nicht ideal. Ja, er meinte, es gebe viele Interessenten und ich solle nicht zu lange überlegen. Klassiker. Ja, Und du warst allein dort? ja, Okay. Dann ist es verständlich, dass du dich unter Druck gesetzt gefühlt hast. danke. Viele sagen immer sofort, warum hast du das denn gemacht? Das bringt jetzt nichts mehr. Wichtig ist, was wir ab jetzt machen. Wir? Naja, ich helfe dir jetzt ja erstmal ein bisschen. Ja. Danke. Das meine ich wirklich ernst. Kein Problem. Was soll ich ihm denn heute schreiben? Ich würde etwas in dieser Art schreiben, dass nach dem Kauf erhebliche Mängel aufgetreten sind, dass das Fahrzeug aktuell in der Werkstatt geprüft wird und dass du ihn vorsorglich informierst. Und dass du um eine schriftliche Stellungnahme bittest. Das klingt gut. Wenn du willst, kann ich dir gleich einen Text formulieren. Wirklich? Das wäre super. Ja, klar. Du rettest gerade wirklich meinen Tag? Na, so weit würde ich noch nicht gehen, aber vielleicht zumindest deinen Abend. Das reicht schon. Und wenn du morgen den Bericht von der Werkstatt hast, schickst du ihn mir? Ja, Dann schauen wir weiter. gut. Und noch etwas. Mach dir bitte nicht die ganze Zeit Vorwürfe. Gebrauchtwagenkäufe sind schwierig, auch für Leute, die sich etwas besser auskennen. Das tut gut zu hören. Ist aber wahr. Hm. Was?
Nina hat gar nicht übertrieben. Du bist wirklich ruhig. Das ist meistens hilfreich, wenn andere nervös genug sind. Ja, offenbar. Schreib mir später kurz, wenn du die Nachricht an den Verkäufer rausgeschickt hast. Mache ich. Und morgen nach der Werkstatt melden wir uns wieder. Danke, Ben. Wirklich. Gern. Dafür ist ein guter Kontakt manchmal da. Hallo Ben, hast du kurz Zeit? Ja, klar. Wie war es in der Werkstatt? Nicht gut. Okay. Was genau haben Sie gesagt? Dass das Problem wahrscheinlich schon vor dem Kauf da war. Es geht um einen größeren Schaden im Motorbereich. Der Mechaniker meinte sogar, so etwas entsteht nicht einfach in 3 Tagen. Hast du das schriftlich? Ja. Ich habe jetzt einen kurzen Werkstattbericht. Da steht zwar vorsichtig formuliert, aber schon deutlich drin, dass der Schaden nicht neu wirkt. Das ist wichtig. Sehr gut. Der Verkäufer hat mir inzwischen auch geantwortet. Und? Ganz schlimm. Er schreibt nur, bei Übergabe war das Fahrzeug in Ordnung. Privatverkauf, keine Garantie, keine Rücknahme. Mehr nicht. Ich könnte ausrasten. Ja, verstehe ich. Aber immerhin reagiert er schriftlich. Ja, das ist wohl das einzig Gute daran. Schick mir bitte seinen Text und den Werkstattbericht. Mache ich sofort. Gut. Ehrlich, ich bin so müde von dieser Sache. Ich habe mich so auf mein erstes Auto gefreut. Und jetzt habe ich nur Stress, Werkstatt, Nachrichten, Unsicherheit. Ja, das glaube ich dir. Und ich merke, wie ich innerlich immer wieder denke, hättest du doch jemanden mitgenommen, hättest du länger gewartet, hättest du besser aufgepasst. Laura. Hm? Hör auf damit. Ja, ich weiß. Nein, wirklich. Das bringt dir jetzt gar nichts. Du brauchst gerade einen klaren Kopf und keine Selbstvorwürfe. Stimmt. Also, der nächste Schritt ist, dass du ihm noch einmal schriftlich antwortest. Ruhig, sachlich, aber klar. Ja. Du schreibst, dass laut Werkstatt ein erheblicher Mangel vorliegt, der sehr wahrscheinlich schon vor dem Kauf bestanden hat, und dass du ihn aufforderst, innerhalb einer Frist Stellung zu nehmen. Frist? Ja, zum Beispiel bis in 3 oder 4 Tagen. Das klingt schon fast wie ein Brief von einem Anwalt. Muss es nicht, aber ein bisschen Struktur hilft. Meinst du, das beeindruckt ihn überhaupt? Vielleicht nicht sofort, aber es zeigt, dass du nicht einfach aufgibst. Ja. Und falls er weiter blockiert, kannst du zur Verbraucherzentrale gehen oder dir rechtlichen Rat holen. Was? Ich merke gerade, dass ich ohne dich völlig verloren wäre. Ach, so schlimm ist es nicht. Doch. Nina hätte mir zwar zugehört, aber sie kennt sich auch nicht aus. Ich hätte wahrscheinlich einfach nur geweint und dann gar nichts gemacht. Dann ist es gut, dass Nina mir geschrieben hat. Ja, wirklich gut. Hast du heute schon etwas gegessen? Was? Ich frage nur, weil du gerade so klingst, als wärst du seit Stunden nur angespannt. Ehrlich? Nein, nicht richtig. Nur Kaffee heute Morgen. Super Idee. Ja, ich weiß, nicht besonders klug. Mach bitte gleich erstmal etwas Kleines zu essen, dann antwortest du dem Verkäufer. Nicht halb zitternd und mit leerem Magen. Das klingt erstaunlich vernünftig. Ja, ich kann manchmal auch mehr als nur Autos und Nachrichten. Offenbar. Ich meine das ernst. Solche Sachen ziehen einem schnell den Boden weg, wenn man allein damit sitzt. Ja, genau so fühlt es sich an. Du bist damit aber gerade nicht ganz allein. Was? Das ist irgendwie schön zu hören. Gut, dann war das der richtige Satz. Ja. Also, jetzt kurz praktisch. Ich formuliere dir gleich eine Antwort für den Verkäufer, dann isst du etwas. Danach schickst du die Nachricht ab. Ja. Und morgen, wenn du magst, kann ich nach der Arbeit kurz vorbeikommen und mir das Auto selbst anschauen. Nur damit wir noch einen klareren Eindruck bekommen. Wirklich? Ja, wenn dir das hilft. Das wäre super. Dann machen wir das. Du hilfst mir gerade wirklich viel mehr, als du musst. Stimmt wahrscheinlich. Und warum machst du es dann? Was? Weil ich es nicht leiden kann, wenn jemand so über den Tisch gezogen wird. Und weil du mir sympathisch bist. Oh. War das jetzt zu direkt? Nein, nur unerwartet. Dann kannst du den Satz erstmal einfach stehen lassen. Okay. Also, erst essen, dann schreiben, dann morgen Auto anschauen. Ja. Und Laura? Ja, Heute machst du dir bitte nicht noch 20 Mal dieselben Vorwürfe. ich versuche es. Das reicht mir fürs Erste. Danke für alles. Gern. Und morgen sehen wir weiter.